Na, herzlich willkommen auf dem Flughafen von München. Bitte bleiben Sie noch so lange angeschaltet, bis wir unsere endgültige Parkposition erreicht haben und die Anstandsrechten ausgeschaltet sind. Öffnen Sie erst dann vorsichtig die Gepäckfächer, sodass keine Gegenstände herausfallen. Bitte überprüfen Sie auch Ihre Sitztaschen, damit Sie nichts an Bord vergessen. Wir freuen uns, dass wir Sie heute überpünktlich hier nach München bringen konnten und sagen vielen Dank, dass Sie sich heute für die Lufthansa die Airlines entschieden haben. Wir freuen uns bereits jetzt auf den nächsten gemeinsamen Flug mit Ihnen und wünschen Ihnen einen schönen Tag hier in München oder eine angenehme und sichere Weiterreise. Vielen Dank, Servus und auf Wiedersehen. Welcome to Munich Airport, everyone. Please remember to keep your seatbelt fastened until you have reached the final parking position and the seatbelt sign has been switched off. After we have parked at our stand, please take care when you open the overhead bins as items could fall out. Please also check your seat pocket to make sure that you do not leave any personal items on board. We are pleased that we were able to get you more than in time to your destination today, and we want to thank you very much for your choosing to fly with Lufthansa Airlines, and we look forward to welcome you on board again, and we wish you a pleasant day in Munich or comfortable and safe onboard journey. Thank you, Servus und auf Wiedersehen. Ich habe zu viel vorausbezahlt.
Cabin crew, all doors in park.